Hallo meine Freunde, willkommen zu einem neuen Video über einen ganz interessanten Audi. Mein Freund Martin ist Eigentümer dieses tollen Audis und er wird euch jetzt erzählen, was für ein spezielles Modell das ist. Euch darf ich das Auto heute kurz vorstellen. Wir schrauben heute an einem Audi Quattro S2 mit dem B3 Motor 20V Turbo. Der Motor hat 5 Zylinder, 2,2 Liter und 220 PS serienmäßig. Heute zeigen wir euch, wie wir den Zahnriemen wechseln an diesem Fahrzeug. Das ist keine ganz einfache Aufgabe, insofern denke ich, werden wir ein schönes Video machen. Die Schwierigkeit an der ganzen Geschichte ist nämlich, dass der komplette Motorraum etwas voll ist. Der Zahnriemen befindet sich natürlich hier auf der Vorderseite. Um da ranzukommen, muss alles weg. Bei solchen Reparaturen ist es immer eine gute Idee, die Batterie abzuklemmen. Einfach die Masse abklemmen und sichern. Zum Abbau der Stoßstange demontieren wir zuerst mal die Blinker. Hängen hier und dann kann man abziehen. Dann kommen die Nebelleuchten raus. Wir haben 2 Kreuzschlitzschrauben. Wenn ihr Pech habt, sind die schon ganz schön angerostet. Müsst ihr aufpassen. Und dann müsst ihr den vorsichtig entnehmen. Und wenn ihr ihn habt, hat er da hinten eine Verriegelung. Dann könnt ihr den Stecker abziehen. Die Stoßstange sitzt hier auf 4 Schrauben. Nach den 4 Schrauben ist der Vorderteil der Stoßstange komplett frei. So, weitere Schrauben findet ihr im Kotflügel. Die müssen natürlich auch raus. Und dann könnt ihr die Stoßstange vorsichtig nach unten entnehmen. Die Schlussleitung dran für den. Da haben wir für die Spritzdüsen an den Scheinwerfern noch eine Zuleitung. Wir haben sie relativ großzügig ausgelegt. Den Schlauch hier abziehen. Aua! So. Nachdem die Stoßstange abgebaut ist, muss man diese Abdeckleiste unterhalb der Scheinwerfer abbauen. Dazu ein Kreuzschlitz mittlerer Größe. Wie gesagt, das Ganze ist mit 2 Schrauben fixiert und seitlich ist sie gesteckt. In der Mitte sind noch 2 10er Muttern auf Stehbolzen. Die obere geht gut, kommt da schön mit der Stecknuss dran. Bei der unteren Steckbolzen hat Audi was gedacht und hat da eine Einbuchtung geprägt. An dieser Leiste kommt das von hier aus wunderbar ran. So, wenn die Schrauben gelöst sind, einfach Ein bisschen nach außen ziehen, dann rutschen sie hier aus der Halterung. Als nächstes demontieren wir den Ladeluftkühler. Der hat 2 Halterungen, eine da drüben, 10er Schlüsselweite, und hier haben sie was Lustiges verbaut. Hier sitzt von unten eine Imbusschraube und wenn man jetzt dreht und es ein bisschen angerostet ist, verdreht sich hier der ganze Halter, macht da so ein Holzkeil dazwischen, dann geht es. So, mit dem Keilsicherung lässt sich das wunderbar aufdrehen hier. Das müsst ihr auch ganz vorsichtig machen. Dann machen wir den Schlauch weg vom Ladeluftkühler. Geht wunderbar. Wenn die Schelle los ist, kann man den Schlauch wunderbar runterdrücken vom Ladeluftkühler. Passt wunderbar. Veralterspuren. So, wir haben hier schon mal an diesen kleinen Schrauben Karamba drauf gemacht. Oh, Entschuldigung, Rostlöser. Und drehen die jetzt auf. Und die immer zum Schluss aufdrehen natürlich. So. Mit viel Gefühl, wenig Weg abruppeln. Wunderbar. Da ist ein Gummi drunter. Wie ihr seht, ein O-Ring. Alles gut. Achtung. Auch oben müssen wir ein bisschen frei machen. Wir beginnen mal mit der ersten Verkleidung hier. Im hinteren Teil sind auch noch ein paar Schrauben. Irgendwie sieht man die als einzige Original aus. Dann kann die Verkleidung einfach so entnommen werden. Um richtig Platz zu haben, machen wir den Schlussträger oben weg. 4 Schrauben, 10er Schlüsselweite. Zusätzlich zu den 4 Schrauben außen ist in der Mitte noch eine. Die ganzen Kabel hier sind mit wieder verschließbaren Bindern befestigt. Zusammendrücken und dann gehen die auf. Wenn der Kabelbaum los ist, kommt man auch an die Schraube da unten.
Bevor ihr die Anschläge hier demontiert, ist es eine gute Idee zu messen, wie sie eingestellt sind. Dann hat man nachher gleich das Maß. Auf der linken Seite messe ich 9,9 mm. Und dann können wir die auf und rausdrehen. Schrauben gehen nämlich durch und deswegen muss man die demontieren, sonst bekommt man den Schlossträger nicht weg. Beim Ausbauen müsst ihr aufpassen, dass man den Zug für die Haubenträgerung unten mit der Hand löst, und zwar aus dem Kunststoffhalter raus, und zwar ein Fahrrad nach vorne zieht. Das ist wieder einfacher gesagt wie getan. So, da ist er weg. Und da war er schon weg, das haben wir. Stopp, langsam. Dann auch nochmal einer. Der zusätzliche Wasserkühler vom S2 sitzt hier noch auf zwei Gummistopfen, die unten mit einer 10er Mutter gesichert sind. Dann kann man den Kühler gerade so wegkippen und wir binden ihn hier fest. Bevor wir an den eigentlichen Zahnriemen kommen, müssen die ganzen Keilriemen weg. Wir beginnen natürlich von außen nach innen. Zuerst ist die Lichtmaschine dran. Bei der Lichtmaschine lösen wir zuerst die Pivotschraube, also die Halteschraube. Die eigentliche Stellschraube hat 22 und die ist mit einer 13er gesichert. Bisschen rostig war sie. Wenn die gelöst ist, dann kann man jetzt an dem 22er die Spannung von der Lichtmaschine abbauen. So, jetzt kurbelt er ein paar Mal. Und Martin kann den Riemen abnehmen. Weiter geht's mit dem Klimakompressor. Dessen Achsschraube sitzt hier oben. Die lösen wir mal. 17er Schlüssel weiter. Gut, alles wunderbar. Löst sich schon. So, eine weitere Stellschraube ist am zweiten Träger des Klimakompressors. So, jetzt sind wir drauf. Die eigentliche Spannschraube ist hier. Die müsst ihr komplett zurückdrehen. Wenn man den Halter lose macht, hat man mehr Freiheit zum Kurven. Einer zieht am Kompressor und der andere nimmt den Riemen ab. Der letzte Riemen führt zur Servopumpe. Hier ist die Achsschraube, lose, und die Stellschraube sitzt hier unten drin. Okay, dann hier fest draufdrücken und den Riemen von der Servopumpe abnehmen. So, raus. So. Schon ist er weg. So, dann kommen die lustigen Stopfen da oben. Ah, der ging ja zum Glück auf. Nämlich aktiv sitzt der Imbus nicht. Damit wir mit der Zahnriemenverkleidung vorbeikommen, ziehe ich jetzt die Servopumpe wieder hoch. Dann kann man die Zahnriemenverkleidung hier unten rausziehen. Und jetzt sind wir am Corpus Delicti. Diese Stöpsel macht am besten raus, vor dass man sie verliert. Man dreht den Motor immer im Uhrzeigersinn. Und Nockenwellenzahnrad ist ein kleiner Punkt. Wir haben hier einen orangen Tupfer drauf gemacht, dann sieht man besser. Und der muss mit dem Dreieck da hinten fluchten. So, noch eine Idee. Halt, gut. Perfekt. Damit steht die Nockenwelle jetzt auf dem oberen Todpunkt, OT. Für die Kurbelwelle seht ihr die OT-Markierung am Schwungrad. Das Schwungrad läuft in dem Bereich hinten und hier oben, wenn man hier am Bremsflüssigkeitsbehälter vorbeischaut, ist dann die nächste Kameraeinstellung, kann man auf das Schauloch an der Kupplungsglocke blicken. So, das Schauloch ist ganz tief unten. Jetzt zoomt die Kamera mal rein. Im Schauloch seht ihr jetzt einen Strich. Den dürft ihr aber nicht nehmen. Das ist nämlich der für den Zündzeitpunkt. Martin dreht jetzt den Motor langsam weiter. Aha. Jetzt noch ein Stückchen. Noch ein Stückchen. Und jetzt kommt ein O mit einem zweiten Strich ins Blickfeld. Und das dreht er genau bis zur unteren Kante an dem Schauloch. Weiter drehen. Stopp. Unglücklicherweise muss beim 5-Zylinder-Motor die Zentralschraube gelöst werden. Die sitzt jetzt mit einem irrsinnigen Moment und dabei muss der Motor gegengehalten werden.
Das heißt, ohne dieses Werkzeug habt ihr eigentlich keine Chance, diese Reparatur zu machen. Müsst ihr euch also besorgen. Das hat hier unten eine Aussparung, wo genau hier eingreift und damit den ganzen Motor festhält. Damit wir richtig schöne Bilder für euch machen können, machen wir auch noch das Rohr quer weg. Zweimal 13. Die Kabel weg. Wenn wir auf beiden Seiten alle Schrauben raus haben, könnt ihr das Ding gerade so. Irgendwo habe ich noch einen Kabelbinder? Ne. Irgendwo hänge ich. Ah, an einem Luftschlauch. Die Schelle hatten wir natürlich vergessen. So hohe Kräfte sinnvoll halten. Und das war das Querrohr. Könnt auch den Gummi von der Drehmomentstütze abziehen. Zu dem Spezialwerkzeug, das wir jetzt schon verbaut haben, gibt es noch ein zweites. Das allerdings eigentlich vollkommen überflüssig ist. Weil hier ist nichts anderes wie ein ganz normales 27er Schlüsselweite. Das heißt, das zweite Werkzeug könnt ihr auch einfach durch eine 27er Nuss ersetzen, allerdings Männerwerkzeug 3/4 Zoll. Und wir setzen das Ganze an. Und jetzt hoffe ich eben, dass wir da genug Druck drauf bringen, um das aufzumachen. Löst sich schon, ja. Aber ich muss ganz schön drücken, gebe ich zu. So. Wo hohe Kräfte sinnvoll walten. Aber es gab genug zu ist. Und jetzt geht es doch deutlich. Okay. Komm, so. Leider stimmt bei diesem Werkzeug die OT-Stellung nicht. Das heißt, wir drehen den Motor jetzt wieder auf OT. Noch ein Stückchen. Zündstrich war da. OT sehe ich jetzt langsam. Dann kann der Schwingungsdämpfer vollkommen raus. Mal die große Zentralschraube. So, und dann müssen wir rücken, müsste abgehen. Geht wunderbar ab, Achtung. Wunderbar, da geht es hier viel einfacher, danke. So. Okay, das war die Nummer. Dann machen wir diesen Halter noch raus. Die Verkleidung hat 5er Imbusschrauben. Hast du gehört, wie sie geklatscht habe. Da die Schrauben enorm hart sitzen, ist es immer gut, ihr greift den Schlüssel erstmal richtig in die Köpfe ein und ihr hört gleich, wie es knackt. Die saßen endfest. Hast du? Ja. So, hängt ein bisschen drin. So. Gut. Und dann können wir den Zahnriemen auch endlich entnehmen. Wenn der Zahnriemen runter ist, ist auch der ideale Moment, die Simmeringe zu kontrollieren und eventuell zu wechseln. Wir haben uns entschlossen, den unteren zu wechseln. Der obere wurde schon mal gewechselt vor ein paar Jahren. Abziehen der Simmeringe braucht ihr so einen Haken. Und zwar dürft ihr den nur auf der Innenseite ansetzen. Hier, die Kurbelwelle ist hart. Das ist ganz weiches Aluminium. Da dürft ihr auf keinen Fall verkanten. So, dann drückt ihr den so rein. Schön unter die Lippe arbeiten und dann immer reihum ein bisschen ziehen und verkanten. Irgendwann ist das Loch so groß, dass er auch mit dem kräftigen Werkzeug drunter kommt und dann könnt ihr das rausreißen. Vorsicht, jetzt haben wir gerade einen typischen Fehler. Seht ihr? Die Spiralfeder fehlt, die steckt noch drin. Das war noch die Spiralfeder, die muss natürlich auch aus dem Motor. Dann reinigen wir den Sitz gründlich. Bei dem neuen Simmering müsst ihr die innere Lippe gut ölen. Dann setzt ihr den neuen Simmering an. Und dann braucht ihr ein passendes Werkzeug, um den einzutreiben. Wer das Werkzeug nicht hat, kann sich auch mit der Stecknuss behelfen.
Und dann gut abwischen, sonst steigt nachher die Herzinfarktgefahr, wenn ihr beim Probelauf einen Öltropfen seht. Zum Spannen muss nachher die Wasserpumpe beweglich sein, also müssen wir die Schrauben von der Wasserpumpe ein klein bisschen lösen. Wenn wir sie zu stark lösen, fließt nur viel Wasser aus. Die hat 3 Schrauben, eine hier, also die zweite hier, die dritte hier und dann legt er den neuen Zahnriemen mal so in den Motor rein. Nur reinlegen, weil wir müssen zuerst diese untere Verkleidung montieren und dann geht es mit dem Rest weiter. Und als nächstes müssen wir tatsächlich dieses Abdeckblech hier einbauen, weil nachher würden wir das nicht mehr richtig reinbekommen, wenn der Schinkungsdämpfer schon sitzt. Es wird hier angesetzt und links und rechts von den 2 6er Imbusschrauben gehalten. Setzen wir gerade mal lose an. Anziehen können wir es immer noch. Beim Ansetzen vom Schinkungsdämpfer müsst ihr diese Nase beachten, die zeigt jetzt hier nach oben in die Richtung. So, da muss der unter die Verkleidung und in den Zahnriemen rein. Wenn es dann mal einrastet, das ganze Spiel sieht dann ganz plötzlich leicht aus. Dann kommt die Zentralschraube drauf. Die könnt ihr dann auch mal so, dass ihr den Motor nicht verdreht, anziehen. Jetzt muss ich den Zahnriemen über das Nockenwellenrad bekommen. Und zwar wichtig ist, dass wir hier die volle Spannung haben. Also hier müssen die Zähne gut einrasten. Dann müssen wir es hier drüber führen. Ja, jetzt sieht es gut aus. Und die gelöste Wasserpumpe steht jetzt ganz nach unten gedrückt, also rechts drehend. Dann können wir den Zahnriemen aufsetzen. Jetzt können wir die untere Verkleidung hier auch gleich mal fixieren. So, und die wird mit 10 Newtonmeter angezogen. Der Zahnriemen wird nun gespannt, indem man die Wasserpumpe im Prinzip in den Langlöchern nach links dreht. Dies entspricht aber einer Aufwärtsbewegung der Pumpe. Ich empfehle euch, einen Holzklotz zu nehmen und dann mit einem abgetapten Band hier drunter. Jetzt können wir sie schön definiert spannen. 90 Grad soll sie hier haben. Das ist schon zu viel. In der Lage fixieren wir mal die Schraube und schauen uns die Geschichte an. Der Zahnriemen hat die richtige Spannung, wenn ihr den jeweils hier mit 2 Fingern gerade um 90 Grad drehen könnt. Wenn ihr die richtige Spannung für den Zahnriemen gefunden habt, werden die Schrauben der Wasserpumpe mit 20 Newtonmetern angezogen. Und 20 für die letzte. Dann muss der Gegenhalter wieder rein. Der muss richtig sitzen, weil das brauchen wir auch viel Kraft. Kleinen Schlag mit dem Gummi, hier muss er gut sitzen. Jetzt gibt es 2 Möglichkeiten. Entweder hat man jetzt auch noch dieses VW-Werkzeug und zieht es jetzt mit 350 an, was allerdings irgendwo ein Witz ist, weil für 350 brauche ich eh schon den großen Drehmomentschlüssel. Dann kann ich es auch gleich mit den 450 anziehen und das Spielzeug weglassen. Wir ziehen das jetzt mit 450 Newtonmeter an. Nochmal umsetzen. Und ausgelöst hat er 450 Newtonmeter. Ha? Macht Spaß. Und wenn man noch einen Freund hat, der Kräfte von Old Shatterhand hat, ist das noch viel besser. Und dann könnt ihr die Blockierung wieder entnehmen. Um zu prüfen, ob alles okay ist, drehen wir den Motor mal jetzt mit viel Gefühl 2-mal durch in Uhrzeigerrichtung. Es könnte ja sein, wir hätten was falsch gemacht und ein Kolben stößt oben an. Aber es fühlt sich bisher alles ganz gut an. Martin hält jetzt kurz, vor dass die Maike oben ist, an. So ist mal gut. Ich gehe wieder zum Loch an der Kupplungsglocke und dann schauen wir dort, wo die Markierung kommt. Jetzt kommt zuerst die Zündmarkierung, das war der breite Strich, der gerade durchläuft. Vorsichtig weiterdrehen. Kurz danach kommt die OT-Markierung. Weiter. Jetzt kommt die OT-Markierung. Stopp! Perfekt, jetzt steht sie genau auf der Kante. Wenn die Markierung hinten stimmt, kontrolliert ihr die Markierung hier. Hier war der Punkt und der muss genau mit dem Dreieck fluchten. Jetzt haben wir den Riemen 2-mal durchgedreht und alles geprüft und zum Schluss noch einmal mit der 2-Finger-Regel gucken, ob er sich auch 90 Grad drehen lässt. Macht er wunderbar, also der Zahnriemen sitzt richtig gut. So, wir bauen jetzt wieder die Verkleidung für den Zahnriemen ein. Diese Distanzbuchse, die lange, kommt nach oben. Wichtig ist, dass die Auflagefläche nach vorne zeigt. Die kleinere kommt nach unten.
Wir haben auch, wie ihr seht, die Servopumpe nach oben gedreht, um einfach den Platz zu haben für diese Kunststoffverkleidung. Und jetzt führen wir von oben die Kunststoffverkleidung ein. So richtig fädeln. Hier unten muss die Lasche nach innen, nach unten gedrückt werden. So, beide werden mit 10 Newton wieder zugezogen. Das machen wir auch ganz vorsichtig. Hat schon geklackt. Die untere genauso. Hier, bis es klackt, das war's schon. Als nächstes Bauteil können wir hier diesen Schwingungsverhinderer, oder wie man das Teil nennen soll, an der Drehmomentstütze montieren. Ewig lange Schrauben, aber die gehen bis zum Block durch. So, und auch die ziehen wir nach Drehmoment an, 43 Newton. Und jetzt muss die Servopumpe wieder ganz nach unten. Den Keilriemen für die Tandempumpe oder Servopumpe führen wir von unten nach oben durch. Da muss auf das innere Rad des Schwingungsdämpfers, bin schon drin. Wieder hier an der Schraube hochdrehen. Jetzt müsst ihr die Spannung so lange erhöhen, bis er sich gerade noch so 10 mm durchdrücken lässt. So, wir haben jetzt hier die Riemenspannung richtig eingestellt und jetzt wird eben hier alles richtig zugezogen. Wunderbar, die bekommt 20 Newton, die untere Imbusschraube. Dann müssen oben die Achsschrauben von der Servopumpe angezogen werden, 22 Newtonmeter. Und 22 Newtonmeter. Und lustigerweise hat er hinten auch noch eine. Und für die hintere gibt es Drehmoment nach Gefühl. Müsste auch die Konterschraube am Steller anziehen. Da kommen wir sowieso bloß mit dem Gabelschlüssel dran. Und der gibt dann Tupfer, ist das auch gut. Das ist ja nur, dass sich die andere Schraube nicht löst und die Riemenspannung sich ändern würde. Der Riemen für den Klimakompressor kommt dann auf die mittlere Scheibe. Und jetzt müsst ihr den Klimakompressor nach innen ziehen. Und dann hoffen, dass er drüber kommt. Und drüber sind wir. So, jetzt müssen wir den Klimakompressor in die richtige Spannung bringen. Und dafür drehen wir die Einstellschraube unten zu. Auch bei diesem Riemen gilt die Regel, die Spannung beträgt 10 mm, mit dem Daumen leicht eindrücken. Nur wenn die Spannung stimmt, wird die Schraube noch gekontert. Dazu vorne sichern mit dem Ringschlüssel. Und auf der Innenseite mit dem Gabel leicht nachziehen. So, das ist fest. Und nun werden die beiden Klemmschrauben fixiert, und zwar mit 25 Newton. Wunderbar. Und nun fixieren wir die untere Klemmschraube. Wichtig hier eine mittelgroße Verlängerung, eine Kippverlängerung. Setzen wir schon mal an. Sichern hinten mit dem 13er Ring. Und dann oben auch noch 25 Newtonmeter. Perfekt. Die Schraube wird mit 45 Newtonmeter angezogen, da muss man aber hinten gegenhalten. Und 45 Newtonmeter, klasse. So, der Klimaschlauch muss auch wieder fixiert werden. Die Lichtmaschine kurbelt er hier bis zum Ende der Verstellmöglichkeit. Keilriemen für die Lima wieder auf den Schwingungsdämpfer zunächst. Die geht spielend drauf, passt alles. Und jetzt wird sie hier am Spanner auf Spannung gekurbelt. Jetzt kommen wir irgendwie in den Mittelbereich und jetzt wird es tricky. Der neue Riemen wird mit 8 Newtonmeter an dem 22er gespannt. Und dann wird er verklemmt. Und dann wird die Stellschraube noch mit 20 Newtonmeter gesichert. Und 20 Newtonmeter. Dann wird die obere Schraube noch mit 25 angezogen. Und die beiden Achsschrauben werden mit 35 Newtonmeter festgeschraubt.
Das ist gut. So. Auf den Gummi der Drehmomentstütze kommt tüchtig Kalk um, sonst quietscht es nachher beim Gas geben. So, und er sitzt. So, dann bringt er den Querträger vorsichtig wieder in Position. Jede Menge Kabel. Tiefer ziehen. Okay. Dann macht er die Schrauben mal rein, wenn er so halbwegs in Position ist. Außen kommen jeweils die Schrauben mit metrischem Gewinde. Müsst ihr alles relativ lose lassen, sonst kriegt ihr die 6 Schrauben nie rein, da ist immer Spannung drauf. Und die Blechschraube ist gegen die Fahrzeuginnenseite. Die hat auch nur einen 10er Kopf. Da müsst ihr den Schlauch für die Luft, die ja in das Rohr geht, die Klemme anziehen. Dann kommen die ganzen Kabel hier wieder in diese wiederverbindbaren Kabelbinder. Dann braucht ihr die nur ein bisschen ziehen. Einraschen tun sie viel einfacher, wie wir sie damals rausgemacht haben. Wenn alles fixiert ist, können wir das Querrohr auch festschrauben. Die metrischen Schrauben vertragen ein bisschen mehr, die liegen so um die 20 Newtonmeter. Und bei den Blechschrauben innen zählt Gefühl. Den Zusatzwasserkühler setzt er jetzt von hinten her so ein. Die 2 Muttern auf die Stehbolzen sind 10er, wird er mit Gefühl fixieren. So, sind schon auf Druck. Wir montieren jetzt den Schlossträger und zuerst muss der Haubenentriegelungszug in die dafür vorhandenen Führungen eingeführt werden, und zwar von hinten nach vorne. Da müsst ihr ein bisschen spielen, damit diese Kunststoffführungen nicht abbrechen, ganz wichtig. Und wieder mit Gefühl einklipsen, es hängen alle 3 drin. Wir prüfen es nochmal, ob alles drin geblieben ist. Der Zug liegt richtig. Dann können wir das Schließblech aufsetzen. Auflegen. Genau so. Und Hier unten ja, auf, genau, auf die Kabel aufpassen. Schaut alles gut aus. Gut. Die Karosserieschrauben kommen jeweils in die äußeren. In der Mitte kommen die Anschläge. Unten kommt die lange Blechschraube. Hier oben ist noch eine metrische Schraube. Und hier oben war auch noch eine metrische Schraube. Wenn alle Schrauben drin sind, können wir anfangen, die langsam der Reihe nach festzuziehen. Dann kommen die Anschlagszapfen wieder rein. Der in Fahrtrichtung rechte hatte 9,9. Ungefähr so werden wir glücklich. Und wenn sie eingestellt sind, werden sie angezogen. So, wenn ihr alles montiert habt, alles richtig sitzt, ist es ganz wichtig zu prüfen, ob der Schließzug richtig sitzt und vor allem, ob die Schließriegel funktionieren. Wunderbar, weil wenn das nicht funktioniert, man kann diese Litze wunderbar leicht einklemmen, dann müsst ihr eben dann die Motorhaube ausflexen, wenn ihr Pech habt. Beim Ladeluftkühler müsst ihr kontrollieren, dass der O-Ring hier gut in der Nut sitzt. Mal rechts ansetzen. Unter leichtem Druck und leichtem Drehen nach oben drücken. Wenn die eine Seite mal drin ist, könnt ihr auch noch den Schlauch auf der anderen Seite rein bekommen. Mit ein bisschen zärtlicher Gewalt geht das auch. Martin drückt ja mal ein bisschen nach hinten. Und wenn das fluchtet, passen auch die Schräubchen. Und dann schrauben wir die Schelle fest. So, der Ladeluftkühler wird auf der rechten Seite mit 2 10er Schrauben befestigt. Und auch die ziehen wir wieder fest. Auf der linken Seite ist der Ladeluftkühler mit einer speziellen Schraube mit einem Innensechskant befestigt. Auch hier wieder gefühlvoll zuziehen.
Jetzt wird spannend. Wir sind nämlich bereit für unseren ersten Probelauf. Wir müssen die Batterie anklemmen. So, klemmen wir wieder fest. So muss ich das anhören. Beim Einsetzen der Zierleiste müsst ihr darauf achten, dass sie die richtige Orientierung hat. Die Schräge muss so stehen, weil ja hier die Haube runterkommt. Dann müsst ihr die Bolzen in der Mitte treffen, seitlich etwas rausziehen, weil seitlich sind die Plastikstöpsel. Und dann wird es dort nur eingerastet. Ich wäre gut. Ja. Ich auch. In der Mitte kommen die großen Unterlagscheiben und die Muttern. Zwei Blechschrauben sind unten an den Kunststoffhaltern. Beim Ansetzen der Stoßstange müsst ihr erst den Schlauch verbinden. Okay, jetzt ist er drin. Und die Schelle muss man natürlich auch anziehen. Dann müsst ihr die Stoßstange vorsichtig ansetzen. Jetzt müssen wir nur gucken, dass die da vorne in der Führung drin ist. Das muss ich von unten schauen. So. Dann setzt ihr mal von den Hauptschrauben eine an. Es ist wichtig, die Stoßstange korrekt auszurichten. Ihr habt da mehrere Möglichkeiten. Ihr habt die zwei Schrauben hier vom Halter zum Fahrzeug und eine Schraube, wo man noch die Längsrichtung der Stoßstange verschieben kann. Wir haben es schon mal ausgerichtet. Drücken die Stoßstange in der Mitte leicht nach oben. Schrauben mal fest. Wichtig ist auch, dass die Stoßstange am Rathaus passt und fluchtet. Und dann können wir auch die zwei Schrauben im Rathaus festziehen. So, der Einbau der Nebelscheinwerfer ist im Grunde keine komplexe Sache. Wir müssen nur vorher gucken, dass die Stecker auch alle frei liegen. Also aus dem Loch rausziehen, reinstecken. Hier ist wichtig, erst die Schraubseite einzuschieben. Gucken, dass das Kabel irgendwo hängen bleibt hinten dran. So, und dann auf die Innenseite schieben. Und dann setzen wir die erste Kreuzschlitzschraube an. Vom Festziehen nochmal kontrollieren, ob auch die Lampe richtig mittig sitzt. Schaut wunderbar aus und dann können wir es festmachen. Blinker muss natürlich auch wieder eingesteckt werden, braucht man auf der Autobahn, aber nur die andere Seite. Dann müssen die Nasen hier rein in die Führungen. Hier hält er schon und die eine einzige Kreuzschlitzschraube ist hier außen. Und nur mit Gefühl anziehen. Die gleiche Nummer natürlich nochmal auf der anderen Seite. Gucken, dass das passt, ist ein bisschen tricky. Und zum Schluss bauen wir die obere Luftführung oberhalb des Kühlers ein. Führen hier die Laschen in die Führungen. Verschrauben das Ganze mit der seitlichen Luftpappe. So, hier noch eine Schraube am Wasserbehälter für die Scheinwerferreinigungsanlage. Und die letzte am Schließblech. Jetzt ist wieder alles zusammen und der schwarze Porsche-Killer kann wieder auf die Autobahn. Jetzt probieren wir mal, welcher S2 schneller läuft. Mein Porsche oder der Audi? Natürlich mein Audi. Tschüss, bis zum nächsten Video. Ciao, tschüss.